Moment, en Gaul. Hot er des gsehe? Nit, oder? Sieht doch keine Sau. Der da noch vorbeifliegt. Hey, hey! Oha. Geil, und bist du in die gleiche Richtung. Ein blöder Zufall. Andiamo! Moment, ich rett die anderen zusammen. Und der rennt jetzt, wo wird der hin? Ins Kolosseum? Wobei, Kolosseum? Der war net do. Ich glaab, der möcht woanners hin. Andiamo! Vom Pferd abspringen, warum? Leit zusammenreißen, gell? Kein Ärger provozieren. Dann bin ich grad wieder zum Scheitern verurteilt. Vai, vai! Ui, oh, aspetta. Ja, in die Therme. Wo sucht denn du? Du geh, Paul. Bleib in der Natt, wenn ich di brauch. Was macht er da? Ja, du siehst mich nicht, du dumme Sau. Stopp! Was? Wo hab ich euch schon mal gesehen? Wo hab ich euch schon... Sofort! Schnappt ihn, ragazzi! Ja, Mann, schieß doch schon auf. Er kommt davon! Ja, du gehörst mir! Und ich gehöre niemandem. Ja, schmeißt er seine Armbrust rum. Freund der Nacht. Hat er ein Problem gehabt? Ist gelöst? Schon, oder? Nach dem Umziehen folgt ihr mir zu dem Stück. Capito? Das ist für dich. Capito. Bei der Tippum. Erledigt. Mia sorella fa nastrini per cani. Moment, ich seh noch. Und Paulchen? Na gut, der Bruder. Geht genauso. Aber bisher noch ein Kinderspiel, oder? Hey, hey! Zu weit entfernt. Was soll denn das heißen? Ja, jetzt aber. Ich meine, gibt Gas, ha? Runter, runter, Knabe. Wo möchtest du jetzt hin? Da nei. Ich muss mal mit euch reden. Reden? Mit dem red ich nicht. Nach dem Umziehen folgt ihr mir zu dem Stück. Capito? Il tuo costume. Capito und caputto. Ja, Bub. Wo mit der rum? Zur Aufführung folgen. Welche Aufführung? Wahrscheinlich dreht jetzt en Gladiator da drin. Micheletto. Der Gladiator. Il Colosseo. Die mussten vier Pferde. Ich suche Pietro. Auf der Bühne, Signore. Einer meiner Männer führt euch hin. Nicht vergessen, ich trage das schwarze Wams. Schützt mich und wartet, bis Pilatus nach dem Centurio ruft. Ich muss vor ihm zu Pietro gelangen. Hauptgang, Bühne rechts. Oh, Scheiße. Ne Kletterpartie. Wobei, kummst du uff? Geht das? Schaut so aus. Und ich hatte mir ja erwartet, dass ich die Punkte bleib, oder? Höchstwahrscheinlich. Geht das auf Zeit? Unbemerkt Spitze, ja, das is auch noch meine Spezialität, unbemerkt zu bleiben. Und der nächste Punkt, wo ist der? Und, das siehst du? Rennt bloß um, gell? Sonst spring ich nochmal runter und erschlag dich. Also Meister Ezio, das is ein bissel gar schlecht. Aber es geht, oder? Und wie es ging. Da drunter. Ein Checkpoint mit die Hufe. Ja gut, mal wieder die große Runde. Aha. Mein Gott! Die Passion Christi. Mein Gott! Warum, warum hast du mich verlassen? Merda. Welches Kreuz ist Pietros? Hört! Hört, wie er nach diesem Elia ruft! auf dass er ihm helfe. Wartet, und wir werden sehen, ob Elia sich herwagt oder nicht. Mich dürstet sehr, mich dürstet sehr. Ja, du wirst nie mehr trinken. Dürstet schee. Ich brauch Kartuffel. Der Haufen aus Heu, wo is er dann? Ich dät danebt springen. Und des auf Seit. Und vier Ziele eliminieren. So wie Gott mir Macht verlieh, machte er dich so dumm wie Vieh. Wir werden sehen, und wie du Numero uno. Siehst, wenn Blut aus seinen Wunden fließt. Nun, Longinus, nimm den Speer zur Hand. Hinter mir is keiner, oder? Alle vor mir. Ja, nimm den Speer und tu unverzagt, was dein Herr und Meister dir gesagt. Und Kumpel, wo was? Die gute und längst überfällige Tat. Ich werde tun, was er mir gesagt. Doch ihr seid's, der wird angeklagt, nicht zu wissen ich vermag, ob es bös ist oder gut. Ja, wirst du angeklagt? Oder wirst du erstochen? Oh, ich erkenne dich, des Himmels Herr. Auf der Hand und auf dem Speer fließen Blut und Wasser, und meine Augen trügen nicht. Ich seh beides ganz gewiss. Herr, wo kommt dies Wasser her? Oh je, oh je, und wehe mir! Was habe ich getan? Den Mann vor mir, vergebe mir, erschlug ich an seiner Statt. Um Gnade, Herr, flehe ich nun. Und wie schaut's aus? Geht sie zu mir? Denn ich war nicht, was ich tat. Jesus, oft hörte ich sie sagen, dass Blindheit du und andere Plagen mit deinem Segen hättest geheilt, so wie es heute mich ereilt. Dir diene ich und steh dir bei. Du wirst in der Tagen drei auferstehen. Alter, da war Romulus. Herr, dafür bete ich. Der Weg zur Bühne. Ach, Herrgott, was trieb euch an, ans Kreuz zu schlagen diesen Mann, geschmäht, der keine Schuld geladen? Denn wahrlich, Gottes Sohn ist er. Drum gebe meine Gruft ich her, der richtige auf dass er darin begraben, der König voller Gnaden. Herr Josef, ich bin sicher, das ist Gottes eingeborener Sohn. Geht, fragt Pilatus nach der Leiche, auf dass er begraben wird. Ich werde euch helfen, ihn angemessen beizusetzen. Da drüben is gemütlicher. O Pilatus, hochverehrt, so ihr mögt, eine Bitte mir gewährt. Den Prophet, der heute starb, lasst mich legen in ein Grab. In ein Grab. Trifft dich gut. Und wer war mein Ziel? Josef, stets bereit in gutem Glauben. Wenn der Centurio sagt, dass er tot ist, weise ich euch nicht ab. Freund der Nacht. Gut damit. Aber ganz ehrlich, ich glaub, auffälliger wär's nimmer gegangen. Ihr könnt Pietro nicht retten. Er trank vergifteten Wein. Wie ich es Cesare versprach, ging ich doppelt sicher. Ich bin noch nicht tot. Ich kam nicht her, um euch zu töten. Der, durch den ein anderer Mann an die Macht kommt, ist seines Unterganges Schmied. Schneidet ihn ab. Das haben wir aber nicht geprobt. Pietro Rossi. Haltet die Wachen fern. Intervention. So, jetzt schlepp i. So, jetzt schlepp i diesen blödigen Jesus durch die Gegend. Praktisch. Ezio! Wir kommen, um zu helfen! Stoppt die Wachen! Zu helfen. I renn lieber. Stehen bleiben! Bleibt stehen! Onkel, doch, wie schaut's denn aus? Lasst mich einfach weglaufen. Bitte. Wer seid ihr? Euer Retter. Einen Moment, ich würde gern mit euch reden. Komm her zu mir, du. Bitte, edler Herr. Verschont mich. Du, geh weg da. Ich habe niemandem etwas getan. Ich war es nicht. Anonym werden, hätt ich auch noch. Gut, der schluckt so nicht. Mit der Keule aufs Hirn. Wie schaut du aus, ha? Du grober Heini. Pass auf. Mei Karten, warum brauch ich die? Tu die weg. Kommt, und Pietro, wie schaut's aus? Wöchentlicher Aderlass ist Teil eines gesunden und balancierten Lebens. Der Verbündete ist tot. Also, grad hat er noch gelebt. Also, gespeichert oder da? Ezio! Wir kommen, um zu helfen! Stoppt die Wachen! Kommt ihr zum Helfen? Ich mach die Biege. Bringt die zurück! Der ist fix. Ruht in dem Frieden, den ihr verdient. Alter, Schwert brauch ich gar nicht. Ein Jesus brauch ich. Also die 5 Meter hätt er laufen können. Wer seid ihr? Euer Retter. Meine drei und Man hat ihn vergiftet. Diese Blässe. Cantarella. Trinkt dies. Schnell! Wartet einen Moment. Es geht mir etwas besser. Ein Aderlass wird euch bald heilen. Ich kann euch nicht genug danken. Den Schlüssel zur Engelsburg. Los! Wovon redet ihr denn? Ich bin doch nur ein Schauspieler. Cesare weiß von euch und Lucrezia. Hier. Halt! Wartet auf uns! Wir hielten euch für tot, Ser Ezio. Noch nicht. Wohin führt dieser Weg? Nach Norden, vor die Mauern. Lasst mich durch! Ich muss den Truppen helfen! Un momento! Ihr wart bei der Villa Auditore während des Angriffs. Un momento. Ein Verräter, die. Rammen, ja, die sind noch. Die anderen sind auf die Fersen. Da rammt den Schurken. Boah. An uns kommt ihr nicht vorbei. Ich bin bei dir, Junge. Ich bin bei dir, Fratello. Schau mir mal. Ein Sprinter. Averroes war eine heidnische. Oh Gott. Jetzt kommt die noch. Du Schuft. Moment. Und hätte ich nix. Der fix. Jetzt hab ich ihn. Warum floht ihr? Ich... Ihr seid der Verräter, nicht Machiavelli. Lang leben die Borgia! Merda. Ich hatte recht. Ich muss La Volpe aufhalten, bevor er Machiavelli erreicht. La Volpe erreichen? Ja, das ist auch noch. Also Mona, Schlag auf Schlag, gell? Wo is denn das da? Ein schwarzer Gaul. La Volpe. So, hüte die Klinge. Ja, wo is der? Oh, Scheiße. Jetzt gib mir nur die Jacke. Ich habe den Verräter entdeckt. La Volpe, reiß dich zusammen. Was? Einer der Unseren. Er half beim Angriff auf die Villa. Hier, er trug diesen Brief. Mein Gott. Gute Nachrichten. Besser, als ihr ahnt. Wieder stehe ich in eurer Schuld, Ezio. Welche Schuld gibt es zwischen Freunden, die einander vertrauen? Ja. Danke, dass ihr mich rechtzeitig informiert habt. Kommt, Nicolo. Wir haben viel zu lange nicht geredet. Ich hörte, das Passionsspiel im Kolosseum nahm eine unerwartete Wendung. Wirklich? Anscheinend ist Gesù diesmal drei Tage früher auferstanden. Und? Nicht schwimmen. Ja, toll. War nicht anders möglich. Und der da, der Strauchdieb. So, dann sammer jetzt. Wo sammer? Ja, da bin ich, oder? Beim Pfeil. Ja, man könnte schnell. Mit darf ich's aus, oder was? Oder befindet sich der Romulus da hinten? Wo hat man das? Weil da unten seh ich nix. Da haben sie einen Stall. Der Aussichtspunkt. Voll heftig.